Junge, Alter, so, so, so macht die Biene! Alter, wer ist denn da gescheuert? Ich bin einfach vorbei gerast an allen! Junge! Ich bin ZEB! Du bist ZEB, nee, du bist J. Mann, ich bin vom letzten quasi an allen vorbei gefahren, bis ZEB der Penner kam. Hä, ich hab überhaupt nicht auf dich gefokust, ich bin hier einfach... Ja, komm, ey! Jetzt hab ich... Entschuldige, J. Das ist so ein Witz, jetzt hab ich noch 9er P. Ja, weil, liegt nicht an mir. Jetzt bin ich, das liegt nur an dir, du Wichser. 50% abgezogen. Fuck you! Stich, stich, sagt die Biene. Nee, die Biene sagt, ich bin ZEB! Mann! Jan! Ich bin ZEB!